Die Wolken bilden sich anfangs aus daherstürmenden Fetzen, legen sich dann wie ein Ring um den Rücken des alten Mannes, verhüllen ihn schließlich im Nu vom Gipfel bis zum Fuß. Wild durcheinander vor- und zurückflutend, in drängender Hast umherwirbelnd, undurchdringlich wallend und brodelnd, Meer wie Wolken, Wolken wie Meer. Hier sickert Licht durch, dort turbulente und undurchdringliche Schwaden, hoch wie tausendstöckige Pagoden, pfeilschnell wie fliehende Pferde, aufgebläht wie Segel im Wind, galoppierend, wirbelnd, zurückweichend, zusammenflutend. Unmöglich, eine treffende Bezeichnung für diese Formen zu finden.